Abfettmen, insofettmen Ich meine ja nur, kannst ja ... Ich bin nur blöd, nur blöd halt, tschüss. Ich bin aber zu blöd gesprungen eben. Ja, ich sitz nur so. Das ist geil, wenn man unten den Rand nicht sieht, ne? Naja, gut. Das merkt man sicher, was wann kommt. Ja. Hey, Geier ohne Eier da oben. Ach, der nervt. Hau da ab mit deinen Nüssen. Der hat aber ganz schön viele Nüsse. Ach, der Schwede. Genau die gleiche, die von gestern auch wieder. Na, hast du das? Oder stirbst du? Ja, ich sterbe! Nicht. Ja, warte, jetzt ist das Problem. Ich müsste jetzt eigentlich nicht einen dritten Safe machen. Moment. Mach mal nix. Äh, Safe. Ich hab alles gesaved. Ja? Ja, ja. Alle drei Dinge? Ja, jetzt ist das eine, wo ich schon im dritten Level bin. Das jetzt. Mhm. Okay. Hallo? Boah. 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 Ich hasse diese. Äh. Nimm zum Kotzen. Ich bin gleich wieder da. Okay, bis gleich. So. Zurück gehen. Und speichern. Und tag. Ja, glitzer glitzer. Mein 21%. Centos. Oh, Centos. Oh, Centos. Oh, Cento. Oh, ho, ho, ho. Ist das nur wieder gespeichert? Ähm. Darum. Ach so. Dingerinpo. Mexiko. Na komm her. Boah. Flamingo kacke. Scheiß ich ins Gesicht. Yay. Scheiß ich ins Gesicht. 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 Daumen hoch. Daumen hoch. Daumen hoch. Ähöhöhöhööööö. Hahahaha. Ja, du bist so behindert wie weit. Boah. Meine Fresse, dieses scheiße Level ne? Es gibt schon so behinderte Level. Hi. Schaffst du? Ja? Sicherlich. Sicher? Sicher, sicher. Sicher. Aber. Ich glaub grad an dich. jetzt das was wird oder auch nicht mutig mutig yoga padawan was denn du meinst da unten ist mein da unten ist was aber ich glaube nicht die seite sondern die solche dinger sind meist zu verdächtig ja du verdächtig man es war glaube ich die andere seite weil du kommst du bist glaube ich hier raus gespuckt muss aber nur mit dedikern ich hatte diese reifen ehrlich das ist dein lieblings ding versuch den reifen umzukriegen das ist glaube ich ein leben ja will ich doch gerade das können nur ein bisschen gefährlicher darüber rechts über ja klar ich weiß darüber muss aber wenn er dann mit einmal nicht mehr springen will du brauchst nicht viel jeder richtig richtig jumpers ja cool wenn ich den ich mal kriege donkey oder wenn man zu oft vergeigt oder so finde ich glaube in der fünf einem level gibt es irgendwo ein zusatzballon oder so ja ich habe auch nicht sicher bist jedoch nie sicher das sind können kein von denen zu treffen so wie jetzt schon wieder wenig zu kriegen passt das ne kannst du mir mal sagen warum man auf solche scheiß level kommt das wird ich sag die anderen teile werden noch schlimmer von den level den zweiten kennst du ja deswegen weißt du deswegen weißt du verkeike es bitte nicht du kommst glaube ich da ich meine ich bin mir nicht sicher aber ich glaube du kannst da so reinspringen ich hab's verkeigt sind das ernsthaft ja warum lass mich aber das weiß ich will ja nichts sagen aber das soll jetzt ich glaube du hättest auch direkt von der plattform ins fass reinspringen können ich weiß das nicht keine ahnung meine ja weil der normalerweise ist da glaube ich ein reifen ich krieg das kotzen das kotzen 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 und tschüss diesen level immer ne nein ja dein ernst mich juckt das nicht nur dass ich jetzt gleich 20 level in diesem scheiß ding vergeige ich halte wieder meine fresse es hat gerade auch gut geklappt ach glaube ich kaum du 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 denn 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 nachher was denn warum cheater das ist eine hohe kunst die nicht zu treffen der bauer nicht stimmen kann ich habe bei dem kein problem gehabt wirklich aber das lorenlevel ja aber das ja aber jetzt weiß ja wie es geht ja das lorenlevel ist auch nicht ohne ganz ehrlich das ich wusste das vorher noch nicht weil ich da mal wirklich aus versehen drüber gesprungen ich habe vieles nur durch doch eigentlich ach so banan spucken die ganze zeit ich habe nur schiff gedrückt dann kommst du schon aus dem fast raus scheiße was sollte benni denn centus hallo centus hallo centus hallo hallo hallo